Schau mal, es regnet! Ach, um Gottes Willen, die Wäsche! Bitte helfen Sie mir! Lisa, hilf mir doch, schnell! Ja, ich komm doch! Um Gottes Willen! Lisa, komm doch! Boah, ja! Schnell, hol die Socken, schnell! Also mein Gott, lauf doch noch langsamer! Da die Blumen auch noch! Mann, ich komm schneller! Sofort alles ausmachen! Lichter aus, Fernseher aus und nicht baden! Nicht baden! Hä, warum? Also wenn da der Blitz einschlägt, dann bist du gebraten! Da ist gar nichts mehr von dir über! Mein Gott, bin ich ein altes Weib! Wenn du alles so langsam machst, dann kommst du ja gar nicht voran im Leben, ey!